Hallo. Hallo, Mensch. Wer ruft mich denn da? Ich bin es, die Sprache. Schön, dass du mich nun endlich hörst. Wer bist du? Ich bin es, die Sprache. Du kannst mich ja doch verstehen. Gott sei Dank, ich dachte schon, du hörst mich zwar, aber du verstehst mich nicht. Die Sprache spricht zu mir. Wie geht denn das? Erinnerst du dich nicht mehr an mich? Als dir das Leben eingehaucht wurde, wurden wir beide auf dein Leben lang vereint. Ich bleibe bei dir, von deinem ersten bis zu deinem letzten Atemzug. Ich bin es, durch die du dich ausdrücken kannst. Als du Kind warst, war ich dein treuester Spielgefährte. Ich verlieh deinem hilflosen Schreien sprachlichen Ausdruck. Ich bin dein Fürsprecher, dein sanfter Verbündeter und deine vertrauteste Partnerin. Ich bin deine Mimik, deine Gesten, deine Körpersprache, ich bin deine Stimme. Mensch, sprich mich aus, kultiviere, hege und pflege, kröne mich und damit dich. Kämpfe um dein Wort, gestalte es lebendig und bewegend. Geh auf die Knie. Und flehe um dein Wort, um Gehör. Sprich dich frei, sei erfüllt, sei ergriffen. Jammere, weine oder schreie, wenn Schmerz und Trauer dich peinigen. Juble und jauchze, wenn Freude und Glück zu dir kommen, wenn du Liebe empfindest, dann fühle sie innig und dankbar. Flüstere liebkosend oder rufe mir erfüllt und durchdrungen zu: Dich liebe ich, denn ich liebe dich. Ich gebe mich dir hin, Mensch, doch ich will wieder erobert werden von dir, dann bleibe ich gerne deine Geliebte. Nimm mich als deine Geliebte. Nimm mich achtsam, würde und liebevoll. Leidenschaftlich will ich dich. Ich will, dass wir uns spüren, uns wieder und wieder vereinen. Mensch, ich will dich. Ich will die Frau. Ich will den Mann. Ich will erobert werden und erobern. Geben und nehmen. Wir ergänzen, wir brauchen uns. Wir gehören zusammen, denn wir sind Partner. Du sprichst durch mich und ich durch dich. Wenn du deine Worte fühlst, wird deine Sprache erfüllt und du wirst vom Tragenden zum Getragenen.